Nochmal von vorne, auch wenn es ziemlich rauscht. Eine Improvisation. Sich einfach nicht richtig fühlen. Sich einfach nicht falsch fühlen. Einfach nur wissen, dass man es nicht macht. Einfach wissen, dass man gar nichts macht und dass alles von selbst geschieht. Und dass man sich immer noch weigert zu verstehen, dass man gar nichts macht und alles von selbst geschieht. Und dass man persönlich natürlich nicht der Handelnde ist, sondern dass es nur absolut die Quelle gibt, die es nicht gibt, weil es es gibt. Und die Quelle von der Quelle auch nicht der absolut Handelnde ist. Ich bin nur eine Bewegung in einer absoluten Bewegung. Eine Regung in einer absoluten Regung, die sich regt im Regen, im Segen des Seins. Bin ich nicht allein, weil ich nur allein sein könnte, wenn es mich geben würde, als ein phänomenales Geschöpf. Doch das ist ja nur meine Fantasie. Sie blüht, blüht so schön im Nachmittagshimmel. Sie leuchtet in der Abendsonne, was für eine schöne Wonne. Sie streicht mir sanft über die Haut, liebkost zärtlich meinen Innenraum. Mein Rachen ist voller göttlicher Nektar. Voller göttlichen Nektar. Ich stehe an der Straße, sitze auf dem Haus. Ich weiß keine Pause, ich komm hier nicht raus. Ich gehe einfach weiter und bleib auch mal stehen. Ich sehe den Rost an den Ecken. Die anderen essen die Zecken und sie lassen sich impfen, weil sie Angst haben zu sterben. Doch sie sind schon tot, denn ihr Grabstein. Sie haben eine Waldbestattung in einer Urne, in der sie zu Asche verarschisiert worden, also verbrannt. Nun, der Baum träumt weiter. Sich einfach nicht richtig fühlen. Sich einfach nicht falsch fühlen. Sich einfach nicht fühlen. Einfach die Gefühle nicht wollen, weil man glaubt, man müsste sich gut fühlen. Sich einfach beschissen fühlen. Sich einfach nicht mehr fühlen, weil man einfach keine Zeit dazu hat. Sich einfach Zeit nehmen und zweifach sich doppelt fühlen. Sich multidimensional fühlen. Und dann immer diese Gedanken, die sich immer nur um sich selbst drehen. Toten Gedanken, geboren aus toten Ideen, die immer das Leben begreifen wollen, aber nie eine Chance haben, denn sie sind nicht fähig, irgendetwas zu greifen, denn sie sind selbst nur ein Schein, ein Traumerschein von einem Leben, das unendlich ist, von einem Leben, das keine Grenzen kennt, keine Grenzen kennt. Ist auch egal, und das muss ich auch nicht. Ich gehe ja immer weiter. Mit oder ohne mir.